so öppis gseh. E Ante isch blitzt wurde in der 30er-Zone mit 52 km. Und Kommentare dazu sind bodenlos. Das sind doch einfach legendär. Schaut, was die Kommentare geschrieben haben. Der Checks nicht schreibt, ist das nicht gegen Datenschutzgesetz? Der Cemater schreibt, Flugverbot für 3 Monate. Jetzt muss sogar die Ente die nächsten 2 Jahre zu Fuß gehen. Hey, nein! Ich liebe Schweizer Memes, aber dass in den Kommentaren ihr so abgehen könnt. Ha, ich liebe euch, ich schwöre. Ich habe meinen ganzen Tag geredet, ich schwöre auf alles. Ich habe irgendwie noch einen Kommentar gefunden mit, ja, was ist er, wie alt ist er? Ist er vielleicht das Auto über 200 PS gefahren? Oh Mann, ich liebe euch. Wie ehrlich, heute war ein bisschen ein scheiß Dienstag gewesen. Aber genau aus dem Grund lese ich mir bei jedem Video die Kommentare durch. Schreibt mal einen Kommentar, wer von euch liest auch Kommentare. Ab und zu, ich sehe, die ganzen Leute schauen zwar TikToks an, aber die schauen nie Kommentare. Man, Kommentare ist die grösste Unterhaltung. Aber wisst ihr, was jetzt die Frage ist? Wer zahlt die Rechnung? Danke auch nochmal übrigens für die ganze Unterstützung auf den ganzen anderen Videos. Mua, ich liebe euch.